Was würdest du machen, wenn dein Partner in der Nacht schnarcht und du nicht schlafen kannst? Ins andere Zimmer gehen pennen. Mal komplett ausrasten, sagt er ehrlich. Was nervt dich so am meisten am Montagmorgen, wenn du so müde aufstehst? Ja, jetzt vor allem das kalte Wetter. Meistens verstopfte Nase. Boah, eigentlich, dass die ganze Nacht scheiße gelaufen ist, nicht da schlafen können. Ja, einfach genervt den Tag rein, wie eigentlich 90% von allen, oder? Okay, ich habe jetzt etwas, das das alles lösen kann. Bist du bereit? Ja. So. Oha! Ah, das ist voll krass. Holy shit, Alter, what the f***? Bro, du hast recht! Alter! Ich schwöre, es ist wirklich krass. Du kannst echt voll atmen. Bro, weißt du, ich habe Asthma, oder? Ja. Und das ist gerade wirklich krass im Fall. 10 von 10. Ich kann es nicht denken. Und was würdest du jetzt so den Leuten sagen, die immer noch skeptisch sind, um es zu kaufen? Kaufen, das ist wirklich voll krass. Alter, ich habe jetzt gerade voll atmen. Meine Nase ist eigentlich voll verstopft. Also ich sage dir ehrlich, ich war zuerst auch skeptisch, aber jetzt mittlerweile muss ich sagen, es hilft wirklich, es ist wirklich krass.